sitze ich langsam hier zu Haus und singe Lieder wie eine mutige, doch alternde Soubrette. Und diese Lieder hört kein Mensch, jedoch ich singe immer wieder und der Flieder blüht schon wieder violett. Ich sing vom Frühling und von Liebeslust im Grünen, von langen Tagen und der Sehnsucht nach dem Wir. Im Garten tummeln sich die Hummeln und die Bienen summen eifrig und ich frag mich nur, mein Gott, was mach ich hier? Und sehen Sie, so ist das Leben. Erst geht man auf den Leim, dann bleibt man kleben. Irgendwer drüben treibt etwas, meldet sich, aber zu leise für mich. Ich singe lächelnd, denn ich denke an die Ferne vergangener Tage und das letzte Jahr im Mai. Am Himmel blinken schon geraume Zeit die Sterne in der Ferne und ich merke, ist auch dieser Tag vorbei. So sitze ich nach wie vor hier fest und singe Lieder aus voller Kehle, nur vom eigenen Klang betört. Die schwarze Amsel blustert eifrig wie die Feder auf und nieder und ich höre nicht, wie der Nachbar sich beschwert. Denn sehen Sie, so ist das Leben und dieser Schaden lässt sich schwer beheben. Andere singen ebenso sicherlich, aber zu leise für mich. Andere singen ebenso sicherlich, aber zu leise für mich.